Ja, ich bin jetzt für euch hier in Spanien unterwegs. Und in Spanien gibt es natürlich viele interessante Arten wie Messor, Paidole und so weiter. Schau uns einfach an, was hier alles so herumkrabbelt. Wer in Spanien schon mal in so einer Ferienwohnung war und dementsprechend auch was gegessen hat, wird festgestellt haben, wenn er krümelt, tragen das ganz schnell irgendwelche Ameisen weg. Das ist Paidole paedidula. Die kommt dort wirklich überall häufig vor und ja, man sieht sie auf dem Boden. Alles, was runterfällt, wird dementsprechend von denen verwertet. Und die haben natürlich immer die Möglichkeit, auch in der Küche, auf der Arbeitsfläche und so dann dementsprechend zu schauen. Wobei hier in dem Fall war das wirklich, ich habe sie nur auf dem Boden gesehen. Also weder auf dem Tisch, obwohl ich da eine Obstschale hatte, sind sie halt nicht rangegangen. Hier seht ihr die Ecke aus dem Küchenschrank. Unten kommen die halt raus. Ja. Und die kommen immer über so eine Klimaanlage, über Lüftungsschächte. Also selbst durch feinste Fliegengitter kommen die ohne weiteres durch. Und dann lagern sie dann meistens immer irgendwelche Abfälle dort ab. Das heißt, das sind dann irgendwelche Fliegenreste, wo die Tiere dementsprechend das Ganze dann hier vorne ablegen. Das ist nicht wenig, was die da am Tag dann immer dann platzieren. Und ja, sieht man, wie der Krümel dementsprechend jetzt auch unter den Küchenschrank platziert wird. Ja, so ganz so einfach ist es nicht. Und neben Paidole paedidula gibt es dort natürlich auch, kennt ihr sicherlich alle, Messor barbaus, die Ernteameisen, die dort viel Getreide, Körner, Saatgut und so weiter eintragen. Ja, und die sind jetzt nicht irgendwo im Landesinneren erst zu finden, sondern tatsächlich auch direkt so im Küstenbereich. Ja, und ja, natürlich nicht nur im Küstenbereich, sondern halt auch teilweise so im Landesinneren kommen die halt auch häufig vor. Ja, man sieht sie dann an Gehwegen, an Straßenrändern, ja, meistens mitten auf dem Feld. Und das ist jetzt nicht irgendwie so, dass sie jetzt einen Stein oder ein Holz oder irgendwas als Start brauchen, sondern die machen es wirklich mittig irgendwo in diesen sandigen, steinigen Boden, ja, dass sie dort ihre Nester graben und dementsprechend halt auch aktiv sind. Also auch tagsüber sieht man viele Tiere dann draußen immer herumkrabbeln und dementsprechend auch das Nest weiter ausbauen und Sachen halt reintragen. Also nicht jetzt nur Körner, sondern natürlich dann auch mal tote Insekten. Und ja, wie gesagt, überall an den Wegrändern sind die eigentlich gut zu finden. Und dann gibt es natürlich noch hier die Camponotus barbaricus, die ist dort auch häufig zu treffen, ist aber sehr nachtaktiv. Das heißt, ich konnte die wirklich immer erst in den Abendstunden dann dort finden. Und ja, man sieht das hier jetzt im Bereich der Ferienanlage. Viele Kolonien kommen dort dementsprechend vor und ja, man sieht sie da wirklich halt auch nur nachts. Und die Nester sind häufig so zwischen so Steinplatten oder in dem Fall ist es jetzt hier so eine Steinwand, wo sie sich dann zwischen diesen Ritzen dann einen Nesteingang gegraben haben. Es gibt dort immer mehrere Nesteingänge. Also einer ist zum Beispiel jetzt hier so seitlich angebracht. Der andere war zum Beispiel jetzt hier im oberen Bereich. Und ein paar Tage vorher halt geregnet. Da können sie ja sehr gut das Ganze dann bauen. Ja, hier sieht man gerade, wie eine versucht, das Nest ein bisschen weiter auszubauen. Ist jetzt ein bisschen verängstigt, wahrscheinlich durch mein Licht, was ich jetzt dort reinstrahle. Ja, da ist hier doch ein bisschen unheimlich, dass jetzt um diese Uhrzeit da jetzt so viel Licht ist. Also verzieht sie sich erstmal und ja, das war es eigentlich auch schon. Also das sind jetzt so die Arten, die ich jetzt sehr häufig dort getroffen habe und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal.